Hallo, hier ist wieder der Frank. Heute geht es um das Bremsenquietschen, was bei meiner Anlage an einigen Zügen manchmal nicht einsetzt, egal wie ich die Bremssoundschwelle an den Decodern entweder von ESO oder von Märklin einstelle. Ich habe dann einen Workaround im Train Controller entwickelt und der geht für ESO Locksound Decoder. Leider geht er nicht für Märklin Decoder, da werde ich noch getrennt drauf eingehen. Als ich vor vielen Jahren meine Anlage aufgebaut habe, gab es solche Bremsvorgänge wie lineares Abbremsen oder konstanter Bremsweg noch nicht, sondern es gab die Möglichkeit und gibt ja heute auch noch die Möglichkeit, die Standardmöglichkeit, im Train Controller an einer Bremsmarkierung letztendlich den Abbremsvorgang einzuleiten, bis auf eine Kriechgeschwindigkeit oder eine Langsamfahrgeschwindigkeit und dann an der Stoppmarkierung den Geschwindigkeitswert 0 in den Decoder zu schieben. Damit würde die Lok im Rahmen ihrer Bremsrampe, die mit CV4 eingestellt ist, dann nach einigen Zentimetern zum Stehen kommen. Und spätestens hier, bis dass sie zum Stillstand kommt, sollte das Bremsenquietschen einsetzen. So, die Bremsrampe wird ja errechnet aus Geschwindigkeit und eingegebener Entfernung, hier 146 cm. So funktioniert das Standardverfahren im Train Controller. Wenn man sich die Decoder-Anleitung mal anguckt, egal ob das Locksound V5 oder V4 ist, also ESU-Decoder, dann stellt man drei verschiedene Voraussetzungen fest. Dort wird gesagt, die Voraussetzung des CV4 ist mindestens Wert 20. Das ist also signifikant höher als das ich habe. Meine CV4 sind so zwischen, was weiß ich, 4 bis 7 oder 8. Die Lok soll zum Zeitpunkt des Bremsbefehls mit hoher Geschwindigkeit fahren. Das heißt, die Lok erhält den Fahrbefehl 0 aus hoher Geschwindigkeit. So, was bedeutet das? Das bedeutet, dass diese Art von Bremsvorgang hinterlegt ist. Es gibt also keine gelbe Bremsmarkierung, sondern der Zug fährt mit seiner Geschwindigkeit auf die rote Haltemarkierung auf, die jetzt signifikant früher vor dem Signal steht, als ich das habe in meinem Verfahren. Hier erhält der Decoder den Geschwindigkeitswert 0, rammt dann an dieser langen Rampe herunter, sodass das auch naturgemäß aussieht. Und sobald er den Geschwindigkeits-CV-Wert dann von 60 unterschritten hat, setzt das Bremsenquietschen ein. So, man kann sicherlich an diesem CV64 noch etwas individuell verändern. Das habe ich auch getan, aber es gibt dann eben Fälle, wo partout das Bremsenquietschen nicht einsetzt und man fragt sich warum. Da komme ich gleich zu. Vorher aber schnell zum Märklin-Decoder, das ist der digitale Nachrüstdecoder MSD3 und zwar für die DCC-Programmierung, die CV-Tabelle. Hier ist der Default-Wert 35 gegenüber ESO bei 60 und hier steht auch, ist der Wert zu klein, wird kein Quietschen ausgelöst. Wir haben also eigentlich das gleiche Bild, nur dass CV64 hier auf 35 standardmäßig einprogrammiert ist, während das beim ESU 60 ist. So, jetzt stellt man sich natürlich die Frage, weder Märklin noch ESO verraten einem, wie hoch der CV64 mindestens sein muss, damit ein Bremsgeräusch erstellt. Man weiß also nicht, wie weit man jetzt diesen CV64 hier nach unten ziehen kann, um das Bremsgeräusch zu generieren. Da kann ich euch sagen, habe ich an meiner Anlage und an verschiedenen Loks stundenlang probiert und teilweise bin ich runter bis auf CV2 oder CV4, also auf den Geschwindigkeitswert von CV64 auf 2 oder 4 oder 8. Sorry, es kam kein Bremsgeräusch. Ja, während ich, sagen wir mal, beim ESO-Decoder durchaus manchmal Erfolg habe mit einem CV64, der dann nur bei 12 steht. Also fragt man sich ja, woran liegt denn das?
Und hier lohnt mal ein Blick auf ein reales Beispiel. Das ist eine Märklin M-Track-Lok. Ihr seht an der vierstelligen Ziffer eine Asbach-Uralt-Lok. Die hatte noch einen Motor drin, der mit einem Relais umgeschaltet wurde, vorwärts-rückwärts. Habe ich also rausgeworfen, 5-poligen Hochleistungsmotor eingebaut und ein Märklin Nachrüstdecoder MSD3. Jetzt sieht man, nachdem ich die Lok eingemessen hatte, dass die bei ihrer naturellen Hochgeschwindigkeit von 120, Höchstgeschwindigkeit von 120 km/h einen Geschwindigkeits-CV-Wert von 87 hat. Das heißt, ich reize den Wertebereich von 0 bis 255 überhaupt nicht aus. Und das bedeutet ja gleichzeitig, dass dann die Langsamfahrgeschwindigkeit bzw. Kriechgeschwindigkeit, die ist hier bei 20, also signifikant niedriger als der standardmäßig vorgegebene Wert von 35, der in CV64 hinterlegt ist. So, jetzt kann man an verschiedensten Parametern schrauben. Ich könnte über die Regelungsreferenz und über Trim vorwärts und Trim rückwärts versuchen, hier diesen Wert 87 so hoch zu schrauben, dass er zum Beispiel bei 140 liegt für 120 km/h, in der Hoffnung, dass dann auch dieser Wert nach oben gezogen wird und über 35 liegt. Aber sorry, liebe Leute, diese Lok habe ich eingemessen und die fährt wunderbar, ruckelt nicht, fährt sauber, fährt den Berg hoch, überhaupt keine Probleme. Und dann sage ich mir, never touch a running system. Also das ist meine Idealeinstellung. Ich bin mit der Lok sehr zufrieden. Warum sollte ich hier dran rühren? Eine andere Möglichkeit wäre, diese Bremsrampe anzuheben, also die Kriechgeschwindigkeit zu erhöhen. Dann ist keine Kriechgeschwindigkeit mehr, sondern es ist eine langsame Fahrgeschwindigkeit, die doch deutlich höher ist, als mit der ich jetzt heute vor einem Signal die Langsamfahrt habe oder bei der Einfahrt in einen Bahnhof. Da muss man auch mal schauen, ob das dann überhaupt noch naturgerecht aussieht, um letztendlich über einen CV64-Wert zu kommen, der eben halt akzeptiert ist, weil ja weder Märklin noch ESO verraten, wie dieser Wert wenigstens sein muss. Man muss dann natürlich auch seinen Stoppmerker zurückziehen, denn wir werden jetzt hier länger brauchen, um die Lok zum Stillstand zu bringen, nachdem wir ihr den Geschwindigkeitswert 0 vorgegeben haben. Und man wird dann entsprechend auch die 146 cm weiter runterdrehen müssen, weil man ja hier diesen Stoppmarkierung weiter vorzieht. So, die andere Möglichkeit wäre eben auf dieses andere Bremsverfahren, was bei ESO und bei Märklin wohl angenommen wird, zu wechseln. Aber bei meinen zahlreichen Blogs ist das ja ein Unterfangen, das hält mich dann ein Jahr beschäftigt, alles neu einzumessen. Auch das hier würde ja doch erheblichen Aufwand in meiner Anlage bedeuten. Habe ich mir gedacht, das lasse ich mal bleiben. Da gibt es andere Wege und Möglichkeiten und habe den Workaround gefunden. So, die erste Aktion in dem Workaround ist, dass man sich in den Sounddateien erstmal vergewissert, wie der Bremssound dort hinterlegt ist. Ich wähle mal hier die ESO-Sounddatei von der BR151. Das ist auch eine ESO-Lok. Und da öffnet sich dann der Log-Programmer. Und da gehen wir mal rein in Sound und stellen jetzt fest, dass hier die Soundslots mit den verschiedensten Sounds belegt sind. Wir scrollen nach unten und stellen fest, dass das Bremsgeräusch ein Systemsound ist. Der ist also nicht einem Soundslot zugewiesen. Ihr werdet also es nicht schaffen, eine Funktionstaste in der Lok anzulegen, die diesen Sound anspricht. Denn der Workaround wird, und das erkläre ich später, so funktionieren, dass an der Haltemarkierung in jedem Block ein Funktionsschalter Bremsen quietschen ein ausgelöst wird, dem dann in jeder Lok der passende Soundslot zugeordnet ist und das Bremsgeräusch auslöst. Wie gesagt, bei den Loks, bei denen
das standardmäßig nicht funktioniert. Ich brauche also das Bremsgeräusch auf einem Soundslot. Ist hier nicht der Fall. Was man also machen müsste, ist das Bremsgeräusch letztendlich auf einen Soundslot zu legen. Und jetzt stellt man hier fest, dass das Bremsenquietschen es nur einen einzigen Sound gibt. Naja, den nehmen wir dann mal und legen den auf den nächstfreien Soundslot 20. Dadurch, dass wir dann jetzt hier draufklicken und jetzt ist das Bremsenquietschen hier drin. Leider entspricht es nicht dem Originalbremsenquietschen. Da würde ich mir wünschen, dass das Bremsgeräusch auf einem Soundslot liegt, und man kann auch feststellen, dass in früheren ESO-Sound-Dateien das so ist. Wir werden das gleich noch sehen. So, jetzt hat man also ein anderes Bremsenquietschen auf den Soundslot 20 gelegt. Jetzt muss man natürlich noch sagen, dass dem ein Funktionsschalter zugeordnet ist, also Funktionszuordnung. Und dann nehmen wir den mal einfach hier unten rein. Da finden wir jetzt im Soundslot 20 dieses andere Bremsenquietschen. Wunderbar, das ist da drin. Und jetzt sagen wir auch noch, okay, dann nehmen wir mal den Funktionstaster 28. Den nehmen wir da mal rein. Und wenn der angeschaltet ist, dann soll der das Bremsenquietschen auslösen. So hätten wir jetzt mal die Lok programmiert. Natürlich muss man jetzt die Sounddatei abspeichern, und man muss im Programmer dann auch die Sounddaten schreiben, weil mit dem Schreiben der Sounddaten werden auch die Decoder-Daten geschrieben. Also die Sounddaten schreiben diesen Sound in den Soundslot 20 rein. Die Decoder-Daten schreiben, also Häkchen unbedingt anlassen, schreibt den F28 zusätzlich rein. Ich breche hier mal ab, weil bei mir funktioniert die BR151 standardmäßig mit dem eingebauten Bremssound. Aber ich habe euch gesagt, es gibt auch Loks, in denen dieser Bremssound bereits auf einem Soundslot liegt, und dann müsst ihr nicht eine extra neuen Sound anlegen. Ich rufe die BR86 auf. Ich gehe hier in Sound und wir schauen mal hier durch runterscrollen und entdecken, aha, das Bremsgeräusch liegt auf dem Soundslot 18. So, wird ausgelöst durch das Unterschreiten des CV64, funktioniert bei mir aber leider nicht. Also muss ich in dieser Lok eingreifen, genauso wie vorher, und muss sagen, okay, ich will an den Haltemarkierungen meiner Blöcke den Bremssound auslösen, wenn die Lok dort zum Stehen kommt. Ich muss keinen neuen Bremssound anlegen, weil der standardmäßige Original-Bremssound Gott sei Dank hier auf einem Soundslot liegt. So. Und dann muss ich natürlich diesem Bremsgeräusch irgendeinen Funktionsschalter zuordnen. Und da nehmen wir auch wieder den F11. Der ist an. So, zack. Also F11 löst das Bremsgeräusch auf. Auch das wieder, wie ich eben gesagt habe, die Datei sicherheitshalber mal abspeichern und auf dem Programmer Sound- und Decoder-Daten schreiben, um genau die Zuordnung F11 löst das Bremsgeräusch aus zu generieren. So, damit wären wir jetzt mal mit den Maßnahmen im ESO-Decoder durch und schauen, was wir denn jetzt im Train-Controller tun müssen. Wir erinnern uns, es ist die BR86, in der ich jetzt hier eingegriffen habe. Im nächsten Schritt müssen wir jetzt bei der BR86 einen Funktionsschalter anlegen, der das Bremsenquietschen auslöst. Der EDT-Modus ist eingeschaltet, ihr könnt das nicht sehen, dass ich ihn eingeschaltet habe, aber so, wir rufen also die BR86 auf und die Funktionen und
müssen jetzt hier einen neuen Funktionsschalter in diese Liste anlegen. Diesen Funktionsschalter, den müssen wir vorher in der Bibliothek anlegen. Das habe ich bereits gemacht und gehe mal davon aus, ihr wisst, wie das geht. Also das ist dieser Funktionsschalter Bremsen quietschen ein. Im Augenblick ist er bei 9 Loks im Prinzip schon aktiviert. Und nur kurz zum Hinweis, dieses Bremsen quietschen aus ist nicht das Gegenteil von dem. Dieses Bremsen quietschen aus ist der Funktionsschalter, der euch bei einer Lok, die ihr mit Sound fahrt, wo ihr aber nicht das Bremsen quietschen wollt, quasi das Bremsen quietschen unterdrückt und ausschaltet. Hat mit dem Workaround, den ich euch gerade erkläre, gar nichts zu tun. Also ihr habt diesen Funktionstaster neu angelegt. Ihr könnt natürlich auch irgendeinen freien Funktionsschalter nehmen aus, sagen wir mal, Geräusch. Das sind ja standardmäßig 5 hinterlegt, aus sonstige. Vielleicht habt ihr da einen frei, der muss halt bei allen Loks frei sein. Und deswegen ist vielleicht besser, ihr legt einen neuen an und benennt den dann. Durch draufklicken erscheint ja auch hier das Feld umbenennen, wenn ihr einen neuen anlegt, damit ihr hier eine ganz klare Zuordnung habt. So, also wir wollen den als neue Funktionsschalter der Lok BR86 hinzufügen. Wir drücken also auf Neu. Jetzt erscheint hier Licht 2. Das müssen wir natürlich überschreiben durch den Bremsen quietschen ein. Müssen wir uns mal suchen, wo der ist. Moment, habe ich zu schnell runter und hoch gescrollt. Da ist er. Bremsen quietschen ein. Also überschreiben wir das Licht 2 hier mit Bremsen quietschen 1. Wir legen auch einen Text an und wir sagen, den wollen wir ja auf den Funktionsschalter 11 legen. Das haben wir ja vorher mal schon im ESO-Decoder so gemacht. Also hier muss jetzt der Funktionstaster 11 rein. Das heißt, wir wählen uns hier die Nummer F11. Wir belassen den auf einen Ausschalter. Wir können der Hygiene wegen den jetzt noch nach oben schieben unter F10 und sagen, okay, so, bisher hat die Lok diesen Schalter noch nicht und damit könnt ihr jetzt diesen Schalter anlegen, indem ihr OK drückt. Dann werdet ihr sehen, dass sich das hier ändert und hier ist er. So, was ihr jetzt austesten könnt, ihr könnt jetzt die Lok einfach über die Anlage fahren lassen. Müsst ihr noch gar nicht gucken, dass die vor einem Signal anhält, sondern ihr lasst die einfach fahren und im Lauf der Fahrt drückt ihr einfach dann mal auf F4, dann muss das Bremsenquietschen ertönen und wenn ihr da wieder ausschaltet, dann muss das aus sein. Das ist ein simpler, schneller Test, ob im Sounddecoder alles richtig funktioniert und ihr auch hier den richtigen Taster mit der richtigen F11-Nummer hier für diesen Beispiel hinterlegt habt. So, das ist der erste Streich, den wir tun müssen. Jetzt folgt dann ein weiterer Maßnahme, die wir im Train Controller noch anlegen müssen. So, wir müssen jetzt leider an jedem Block, in dem eine Haltemarkierung ist, und da sind höchstwahrscheinlich 2 drin, nämlich nach links und nach rechts, diese entsprechenden Lok-Funktionsschalter Bremsen quietschen ein, auslösen. Ich arbeite mit 2 Monitors, ich schiebe von meinem rechten Monitor jetzt mal das andere Stellwerk hier rüber, sodass wir das dann auch ausführen. Vorher aber, bevor wir das tun, müssen wir ein Makro angelegt haben, einfach um uns die Arbeit leichter zu machen. Wir sind ja von Natur aus faul. Und das Makro habe ich schon angelegt. Wir rufen uns das mal auf. Das ist Bremsen quietschen ein. Hier ist es. Und wir gucken uns die Eigenschaften an. Das Bremsen quietschen Makro hat zunächst einmal die Einschaltfunktion des Funktionsschalters Bremsen quietschen. Dann eine Verzögerungszeit. Ich habe hier 2 Sekunden drin.
und dann schaltet das Bremsenquietschen wieder aus. So geht das ja bei Freiwald auch für jede andere Funktion, die man nur für einen kurzen Moment generieren will, wie zum Beispiel Horn an oder Hupe an oder wie auch immer. Diese 2 Sekunden sind etwas abhängig von eurer Bremsrampe CV4, die ja die Lok nicht direkt an der roten Haltemarkierung zum Stehen bringt, sondern kurz darauf, je nachdem wie flach oder steil ihr diese CV4 Angabe gemacht habt, müsst ihr hier entweder nur 1 Sekunde einstellen oder 3 Sekunden. Da müsst ihr einfach ausprobieren. So, also dieses Makro ist angelegt. Das heißt, in dem Block werden wir an den Stellen, in dem das Bremsenquietschen ertönen soll, das Makro aufrufen. Und wir haben über diesen Lok-Funktionsschalter, der ja immer wieder gleich heißt, die Möglichkeit, bei jeder Lok diesen Lok-Funktionsschalter auf eine andere F-Position zu legen. Also hier in unserem Beispiel war es Funktionsschalter 11. Das kann bei irgendeiner anderen Lok Funktionsschalter F24 sein oder F5. Das ist völlig egal, weil ihr letztendlich diesen Funktionsschalter, dieses Synonym hier hinterlegt. So, also das ist das Makro und das haben wir schon angelegt. Und nun werden wir uns mal einen Block aufrufen und da nehme ich mal den Block Berg hinten hier und rufe den mal auf. So, jetzt habe ich in diesem Block Berg hinten insgesamt 4 Haltemerker und das nur nebenbei. Diese Haltemerker, die kurz vor dem anderen liegen, die sind für die Loks, die bei mir den Haftreifen vorne haben. Da habe ich ein paar wenige und da wird dieser Aktionsmerker meistens erst mit dem nächsten Radsatz der Lok, der ohne Haftreifen ist, ausgelöst. Deswegen muss ich die früher programmieren, damit die Lok rechtzeitig vor dem Signal zum Stehen kommt. So, es geht also um diese Haltemarkierungen, zu der ich parallel immer ein Bremsenquietschen eingeleitet habe. Und das gucken wir uns jetzt gleich mal an. Ich habe in dieser Haltemarkierung diesen Aktionsmerker noch nicht angelegt. Das werde ich jetzt mal tun. Also Aktionsmerker nach unten, den schieben wir dahin, geben dem auch die Entfernung 20, der liegt also parallel zur Haltemarkierung. Machen wir mal einen Doppelklick drauf und geben dem die Operation Spiele das Makro Bremsen quietschen. Hier ist es. Also, das Makro Bremsen quietschen soll angesteuert werden. Aber ja nicht dauernd, denn wenn aus diesem Block die Lok ausfahren kann, also durchfahren kann, sie muss nicht zum Halten kommen, weil das Signal auf grün ist oder auf gelb-grün oder auf Rangierfahrt, dann wollen wir ja nicht, dass das Bremsenquietschen ertönt. Also müssen wir jetzt an dieser Aktionsmarkierung noch eine Bedingung hinterlegen. Und diese Bedingung ist, man kann aus dem Block nicht ausfahren. Da nehmen wir uns also den Blockbefehl, die Blockbefehle raus, suchen uns den Berg hinten, hier ist er, und klicken da einmal drauf und dann in diesem Fall noch einmal. Jetzt haben wir den hier zweimal. Der Block ist im Augenblick leer, stände da ein Zug drin, wäre da das Log-Symbol drin. Das erste, was wir machen müssen, ist, wir müssen die Und-Bedingung durch eine Oder-Bedingung ersetzen, weil es jetzt 2 Möglichkeiten gibt der Bedingung. Die erste Möglichkeit ist natürlich die Standardbedingung. Man kann aus dem Block nicht ausfahren, weil das Hauptsignal auf Rot steht. Wir wählen uns hier unten ein Hauptsignal aus
Na, da war jetzt zu schnell. Also noch einmal Hauptsignal. Und jetzt haben wir eine Liste und dann nehmen wir das berechnete Blocksignal nach unten, zeigt Halt oder Rot. Also das nehmen wir da rein. So, jetzt ist das hier drin. Und jetzt gibt es halt beim Train Controller noch die zweite Variante, nämlich wenn man nichts programmiert hat, kein Signal da, etc. Es gibt dann noch den Zustand, dass das Blocksignal auf schwarz steht. Also wir gehen auf diesen und nehmen uns im Hauptsignal nach unten das schwarze Blocksignal nach unten zeigt aus. Das nehmen wir uns sicherheitshalber auch noch dazu. So, wir haben also jetzt eine Bedingung hinterlegt, dass man mit der Lok anhalten muss, weil eben halt man aus dem Block nach unten nicht rausfahren kann. Das ist also gesperrt. Die Lok wird also anhalten müssen an der roten Haltemarkierung. So, das müssen wir jetzt abspeichern und haben damit in diesem Block die entsprechende Haltemarkierung ergänzt durch eine Aktionsmarkierung. Warum, werdet ihr euch fragen, mache ich das nicht in der Haltemarkierung? Warum lege ich eine Aktionsmarkierung an? Ganz einfach deswegen, weil es so eine goldene Regel gibt. Eine Haltemarkierung nie mit einer Bedingung versehen. Weil es könnte ja irgendwann sein, dass gerade diese Bedingung die Haltemarkierung sperrt und dann hat man den nächsten Unfall. In diesem speziellen Fall wäre das nicht der Fall, weil wir ja bei der Haltemarkierung die Bedingung hinterlegen, dass man aus dem Block nicht ausfahren darf. Aber wenn man sich grundsätzlich an die Regel hält, an einer roten Haltemarkierung keine Bedingung zu hinterlegen, dann muss man das so machen, wie ich das jetzt hier eben gezeigt habe. Es gibt weitere Möglichkeiten, auf die werde ich jetzt auch gleich noch eingehen. Wer jetzt nämlich möchte, dass das Bremsenquietschen nicht bloß 2 Sekunden dauert, sondern früher einsetzt, der kann ja jetzt diese Aktionsmarkierung weiter nach vorne schieben und die Distanz zurücknehmen. Also jetzt schreiben wir da mal 15 cm rein. Und jetzt würde im Prinzip 5 cm vor der Haltemarkierung bereits das Bremsenquietschen einsetzen. Jetzt muss man natürlich in seinem Makro die 2 Sekunden verlängern. Entweder man testet das aus oder man schreibt da mal einfach munter 10 Sekunden rein. Dann muss man aber im ESO-Decoder diesen Soundslot noch genau so konfigurieren, dass der Bremssound nur dann ertönt, wenn die Lok fährt. Das führe ich jetzt nicht extra vor, würde das Video sprengen. Aber das heißt, wenn ihr jetzt hier sagen wir 10 Sekunden einprogrammiert, hier fängt das Bremsenquietschen an, hier kriegt die Lok den Stoppbefehl 0, rammt mit seiner CV4 eingestellten Rampe runter und kommt vielleicht jetzt hier irgendwo zu stehen, rechtzeitig vorm Signal. Und dann sind von den 10 Sekunden vielleicht 6 abgelaufen. Dann hat die Lok 6 Sekunden lang Bremsenquietschen gezeigt. Und es würde hier, selbst wenn ihr 10 Sekunden einprogrammiert habt, verstummen, wenn im ESO-Decoder hinterlegt ist, dass dieser Soundslot nur spielen darf, wenn die Lok fährt. So, man kann auch weitere Bedingungen hinterlegen, dass das Fahrgeräusch an ist. Das ist eine Möglichkeit, die man auch noch hat. Das kommt darauf an, wie naturgetreu man sich hier dieses Bremsenquietschen einstellen will. So, damit haben wir bei diesem Block das hinterlegt an der einen Bremsmarkierung. Man muss an allen Blöcken, und ihr seht, bei mir sind das jede Menge, man muss an allen Blöcken dieses Bremsenquietschen hinterlegen, an jeder Haltemarkierung. Und das ist also doch ein ganz schöner Aufwand, den man betreiben muss.
Ich weiß nun, dass meine BR86 nur auf der Anlage hier oben rumfährt. Die fährt nie in diese Abstellgleise, die fährt nie in den Schattenbahnhof rein. Also war der Aufwand bei mir halbwegs überschaubar. Es gibt noch einen letzten Hinweis von mir. Wir rufen deswegen noch einmal diese Blockmarkierung auf, diese Aktionsmarkierung. Man könnte jetzt denken, dass man hier auch noch Züge hinterlegen muss. Das ist nicht nötig. Ihr seht, es ist kein Zug hinterlegt. Und zwar aus dem Grund. Wenn alle Loks, bei denen der CV64 wirkt und die ganz regulär im Bremsvorgang ihren Bremssound abspielen, die haben ja nicht diesen speziellen Funktionsschalter, der da heißt Bremsen quietschen ein. Kommen diese Loks also auf diesen Aktionsmerker oder diesen Aktionsmerker, wo auch das Makro Bremsenquietschen abgespielt wird, dann geht das Makro Bremsenquietschen bzw. der Funktionstaster einfach ins Leere, weil die Lok hat ihn nicht, die da jetzt gerade hinfährt. Also braucht man hier keine Züge zu hinterlegen, kann man also getrost leer lassen. So, das war's, was man tun muss im Train Controller und in der Lok selbst als Funktionsschalter. Und das müsste jetzt alles funktionieren. Probiert's aus. Jetzt komme ich eben noch dazu, euch zu sagen, wieso das alles beim Märklin MSD3 Decoder nicht geht. Jetzt versuchen wir mal bei einem Märklin Digital Decoder, den MSD3 Decoder, das ist der digitale Nachrüstdecoder, das auch so zu machen wie bei ESO. Ich habe hier mal ein Projekt angelegt, M-Track. Das ist auch so eine Lok, wo das mit dem Bremssound bei mir noch nicht funktioniert. Wenn wir das anklicken, dann wird das Märklin Decoder Tool öffnen und wir gehen hier auf den Werkzeugschlüssel und wir gehen in die Soundauswahl. Wir sehen jetzt hier in der Soundauswahl, dass der Bremssound auf einem Systemsound liegt, also nicht auf einem nummerierten Soundslot. Ihr schafft es also nicht, diesem Sound einer Funktionstaste zuzuordnen. Naja, in unserem jugendlichen Leichtsinn sagen wir, das machen wir jetzt genauso wie bei ESO. Wir fügen einen Sound hinzu. Hier 9 ist der nächste Soundslot. Der ist jetzt leer. Gehen in die Bibliothek. Bremsen. Sagen, okay, Backenbremsen, da sind lauter Züge, lauter Loks hinterlegt. Da könnten wir uns jetzt die BR86 aufrufen, aber ist eigentlich völlig wurscht. Ich kann jede nehmen, weil es funktioniert einfach nicht. System-Sounds, so wie der Bremssound, werden hier im Soundslot nicht akzeptiert. Das heißt, die kriegt ihr nicht da zusätzlich hinein. Jeden anderen Sound, ich nehme hier mal Sound abschlammen, ist ja auch mal egal, ist ja nur ein Vorführeffekt. Also BR050 Abschlamm, das kriegt ihr hier rüber, aber wie gesagt, nicht den Bremssound, der ein Systemsound ist. Ja, Pustekuchen, damit klappt das mit den Märklin MSD3 Decoder nix. Es bleibt nichts weiter übrig, als das hier zuzumachen und sich von der Idee zu verabschieden, diesen Workaround auch im Märklin Decoder zu hinterlegen. Funktioniert nicht und damit Ende der Durchsage. Ja, ich hoffe, ihr habt bei euren Loks das Glück, den CV64 immer so einstellen zu können, dass der immer das Bremsgeräusch antriggert, wenn die Lok zum Stehen kommt. Dann braucht ihr meinen Workaround nicht. Falls ihr solche Fälle habt wie ich und mit ESO, Loksound, V4 oder V5 Decodern arbeitet, dann nützt euch dieser Workaround etwas und dann schaut mal, ob ihr davon etwas verwenden könnt. Ja, vielen Dank und dann tschüss, bis zum nächsten Mal.